I see, I see. Aua! Ohne Scheiß, das ist nicht mehr lustig so. Das ist... Ja, ich weiss es. Hallihallo, das ist Vatalio. Willkommen zurück zu einer weiteren Folge Let's Play Shadow of the Colossus auf Schweizerdeutsch. Genau, wir haben Part 11. Jawohl. 10 Kolosse haben wir besiegt. Und nun, ich sage immer nun, okay, passt schon. Koloss Nummer 11. Und zwar haben sie uns gesagt, ich gehe wieder schauen. Ein Altar überragt den See. Ein entfesselter Wächter erhält die Flamme am Leben. Okay, kann mir bis jetzt noch nichts gross darunter vorstellen. Komm mal gerade. Ich glaube, letztes Mal, was haben wir gesagt? Es sieht aus so ein bisschen wie ein Drache oder so, ja. Und mit der Flamme, wäre halt die Flamme am Leben, wären wir da gar nicht so weit weg davon. Ja, bleibt uns nichts anderes übrig, als rauszufinden. Wollen wir da richtig sein? Ein Altar überragt den See. Okay. Am Schwertli nachher. By the way, einfach allgemein, ich weiß nicht, ob ich das schon mal erwähnt habe, wegen dem Audioproblem, das ich ja zwischendurch, das erwähne ich ja zwischendurch immer wieder. Ich weiss nicht recht, woran das liegt. Ich habe versucht, geschaut, da, Sachen, dies, das. Ich muss ja hier über die Brücke da. Schnell die Sonne. Ich habe nicht wirklich herausfinden, an was es liegt. Woran das Problem liegt, ja. Es ist für mich, ich weiß auch nicht, es ist blöd, aber es ist fast so wie, der Dinger. 50-50 für mich. Also entweder ist der Ton Sync mit der Facecam oder es ist daneben. Jedenfalls bin ich froh, dass bis jetzt, und ich hoffe, das bleibt auch so, jedes Mal der Spielton immer in Sync war. Das ist, glaube ich, so das Wichtigste, finde ich. Sonst wäre es irgendwie sehr unangenehm zum Schauen. Das Ding ist halt auch das Problem, wenn ich dann irgendwie etwas sage und es passiert halt erst später auf dem Bildschirm. Das ist dann ein bisschen doof. Das ist dann wirklich ein bisschen doof. Aber ich hoffe, dass kann man irgendwie bearbeiten. Also es gibt mir ja immer wie auch, noch die verschiedenen Spuren, aber eines habe ich wie gemerkt, also die Audiospur vom Commentary, das, was ich hier rede, und das vom Game. Einfach eines habe ich das Problem gehabt, dass das vom Game dann mit der Zeit irgendwie schneller oder langsamer war. Ich weiß auch nicht genau. Jedenfalls... was war das, Agro? Jedenfalls wollte ich schauen, dass ich das beheben kann, sodass es für euch zum Zuschauen angenehm ist. Das ist mir wichtig, okay. Hätte ich echt da über die coole Brücke gehen können? Habe ich das jetzt voll... Wäre jetzt das so die Chance gewesen? I don't know. I really don't know. Ich hoffe es nicht, weil sonst ist jeder Weg unten durch, ist auch schön, aber vielleicht so über die Brücke wäre halt schon noch ein bisschen spektakulärer gewesen. Und wir sehen es jetzt gleich. Oder wir müssen alles zurücksäckeln, um über die Brücke zu kommen. Wobei ich habe das Gefühl, die Brücke die führt irgendwo sonst her. Vielleicht das Ende? Vielleicht ist das Ende des Games über die Brücke, wer weiß. Ich glaube, hier sind wir schon richtig. Vielleicht. Vielleicht. Okay, Moment, hier ist sowieso eine Schlucht, aber die kann man ja hier easy überqueren. Ist auch nicht da die Schlucht, aber oder? Doch. Doch. Okay. Jetzt erstmal herausfinden, wie wir dort runterkommen.
Dort hat es einen Weg. Irgendwie ein Krott im Haus gehabt oder so. Okay. Ich vorhin irgendwie einen Weg gesehen. Okay, wahrscheinlich ist das nur zu Fuß erreichbar. Das heisst, wir müssen die leider da lassen. Das liebe Rössli. Hab's ganz fest Sorge, gell? Du hast da, kannst ein bisschen Gras fressen. Trinken, ja. Wenn du Glück hast, kommt es regnen und sonst... Mach nicht einen auf Bear Grylls. Mal. Gescheiter wo. So überlebt man ja. Better drink my own pee. Don't do it. Don't do it. Okay. Hahaha. Er läuft so lustig so. Da brast man zum. Eieiei. Ist doch da wie irgendwie in San Francisco gibt es doch da die berühmte Straße, die so hin und her raufgeht. Oder natürlich halt einfach, ui, geht im Wasser. He? Natürlich auch einfach Schweiz, oder? Die alte Gotthardstraße, oder? Wo? Hier funktioniert das Schwert nicht, okay. Aber, jetzt gehen wir mal so schnell wie möglich dort an das Ufer. Ja, okay, es wird wahrscheinlich schon dahinter sein. Wie ist er nicht mehr? Taucht so. Ich weiß immer noch nicht, ob er so schneller schwimmt. Es könnte sein. Es könnte aber auch nur pure Illusion sein. Jedenfalls ist doch egal, wir sind schon da. Wow. Mächtig. Boah, geil dort oben. Was ist echt das? Könnte das schon der Eingang sein? Ja, Sonne. Meint das ich Sonne? Hier ist Sonne. Ja, es ist wahrscheinlich schon dort. Dort hat so irgendwie etwas, ein Licht oder Flamme. Also ein Krott heute. Ich weiß nicht wieso, aber heute habe ich wirklich einen Krott im Hals. Ich will aber gleich noch schnell, bevor ich da irgendwie versuche raufzuklettern, was auch nicht möglich ist. Der Ding sieht so interessant aus. Wow. Mal schnell schauen, ich glaube... Schnell schauen. Ich glaube, das hier wird irgendwie mein Thumbnail für das Video. Irgendetwas in diesem Stil. Ich mache so. So. Hätten wir das auch gemacht. Normalerweise für die Thumbnails schaue ich nicht so drauf. Sondern spiele einfach und dann schaue ich einfach irgendwo einen Teil vom Video, der gut aussieht. By the way, ein grosses Shoutout an meine Verlobte, die hat nämlich, als ich das erste Video aufgeladen habe, alle Thumbnails gleich ausgesehen und nicht mit dem Originallogo als Schriftzug. Und sie hat mir doch gesagt, ich könnte das ein bisschen aufregender machen. Und sie hat absolut recht, weil das Thumbnail ist halt sozusagen das Aushängeschild vom Video. Und wenn das nicht ansprechend ist, dann klickt man weniger gut drauf. Also, Shoutout to my fiancé! Woo! Du bist die Beste! Okay. Gehen wir doch mal hier schauen. Okay, dann müssen wir drüber kumpen. Lapp und haben. Schön gemacht. Oh. Fängt schon an. Drache. Ein kleiner. Holy. Ein kleiner, aber ein schneller. Oh. Oh. Aua.
Okay. Du dürftest langsam aufstehen. Das ist jetzt zu... Ah, aber... Nee, okay, ich denke, auf der anderen Seite wird er mich wahrscheinlich... Er wird einfach überkommen. Also ich habe nicht das Gefühl, dass ich auf der anderen Seite irgendwie safe bin oder so. Ah, es ist schade, dass wir zum anderen Ort dort hinten nicht noch schauen, was das war. Aber ich habe das Gefühl, auf dieser Seite hier haben wir mehr Sachen zum Ausweichen. Mal schauen, ob ich überkommen kann. Kirikari? Komm, Buseli. Jetzt haben wir natürlich hier kein Sonnenlicht und ich glaube, das Licht hier, das reicht auch nicht. Nope. Jetzt ist halt die Frage, oder? Wenn wir echt mal die Pfeile schiessen. Buseli! So ins Auge wird es auch nicht sein, weil die sind mega klein. Okay, ich kann es kaum erwarten, bis wir rüberkommen. Er ist so richtig, ja, komm. Guess we have to go rüber. Okay. Oh! Busseli! Okay, aber Damage macht er nicht viel. Lass mich zuerst aufstehen, bevor du irgendwie wieder Attacke machst. Dankeschön! Ich muss recht die Dinger hier reinsäckeln. Okay, hier sind wir auch safe. Habe ich das Gefühl. Aber hallo, wir sind doch hier in der Sonne. Nope, sind wir nicht. Oh! Okay, ich habe das Gefühl, wir müssen ihn irgendwie da runter bringen. Ah! Wenn er uns schon da runter schießt, können wir doch schnell schauen, was jetzt der Hinger ist, weil ich möchte nichts vom Spiel verpassen. Vielleicht könnt ihr das Podest der Flammen nutzen. Ich gehe mal davon aus, das Podest der Flammen ist dort, wo das rote Licht kommt, das ich irgendwie vorhin noch gar nicht habe angeschaut, als ich dort war. Okay. Gehen wir wieder rundum. Nein, die Musik ist wirklich geil. Das sollte nicht so tun. Die Musik ist wirklich Hammer. Oder ist das da hinter das Podest der Flammen? Okay, ich habe eine Idee. Sehr wahrscheinlich muss man ihn in die Podestla reinsäckeln. Ich weiß es nicht. Oh, ich hätte echt gerne schauen, was passiert. Au. Au. Ah. Einfacher, oder? Au! Er dampft auch mal eine Runde. Das Ding ist einfach, da rauf komme ich nicht so einfach. Und Heben an ihm ist irgendwie seems impossible. Komm. Wie kann ich dem denn ausweichen? Oder ist das Podest der Flammen da in der Mitte? Ah! Ah, Mama, ich komme hier auf der Seite rauf. Los, Stang auf. Ja. Und jetzt, was mache ich hier mit dem? Vieles durchschießen. Ah, okay, er rammt und wird dann dizzy. Aber richtig etwas bringen? Das glaube ich nicht, oder? Ja, mit dem Pfeil durchschießen funktioniert leider auch nur in Theorie. Oder hat jetzt viel brennt? Moment.
Nein. Ja, aber was jetzt? Ich das Ding abschießen auf ihn. Ja, jetzt. Haben kann ich es nicht. Aber ich kann auf ihn... Oh, ja. Rauf. Auf ihn draufkumpen vielleicht. Maybe. Er fürchtet die Flammen, okay. Was bringt mir das, wenn ich... Ich bin mal drauf. Oh. Oh. Ich bräuchte doch noch irgendwie wie etwas anderes. Oder eben wie viele? Irgendwie geht es ja nicht. Der Pfeil brennt nicht. Ich kann es weder haben. Ah, Moment. Flamme, Licht. Licht, Schwachstelle. Nope. Ja, das habe ich herausgefunden. Aua. Schieß mich nicht ab. Okay, ich bin einmal jetzt irgendwie... You can't see me. Gehen wir mal hier rauf. Rams. Sie bin ja einmal nicht falsch. Was? Wenn ich davon ausgehe, dass er echt das Ding muss abschießen muss. Da kann ich mich nicht haben. Aua! Er fürchtet die Flammen. Ja, jetzt tut er ja auch wieder dampfen. Rauf. Komm. Und jetzt dampft er nicht mehr. Ah, wenn er dampft, ein Pfeil durch die Flammen schießen. Ich habe das Gefühl, ich habe nur eine Möglichkeit pro Mal. Warum hat er vorhin gedampft und jetzt nicht mehr? Hä? I don't get it, Game. Ah, er hat drauf dampfen vor Schwachstellen enthüllen. Das kann natürlich gut möglich sein. Lassen wir es nochmal. Stange auf. Stange auf, bevor er kommt! Okay, das wird glaube ich noch schwieriger. Stange auf, bitte. Stange. Lass mich das nicht wieder... Danke. Oder auch nicht. Okay. Schwachstelle enthüllen. I don't get it.
Soll der da drin kumpen? Hallo? Aua! Okay. Mit seinem Schwingeldingelhingel kann er auch. Okay, wahrscheinlich muss er nicht aufklettern, sondern muss ihn reinsäckeln. Ja, wo so tut er höher. I see. Ha! Haha! Da kommst du niemals her. No. Er spielt mit mir wie eine Katze mit einem Müsli. Oh! Hallo! Oh Gott! Aua! Voll mal angropfen, vielleicht kommt er ja. Jetzt könnte man das so im Hintergrund wie ein Röstling und so. Kirikari! Bringt auch nichts. Was? Hunger hat ja schon seit und je so ein Ding, das brennt. Okay. Aber kein Plan für was es... Aua! Aua! Stang auf, come on! Oh. Okay, danke. Hier bin ich wenigstens safe von dir. Die große böse Miezekatze. Ah. Ich bin überfordert. No, Kirikari. No. Böses Miezekätzchen. Also er muss ja... Au! Ah, Lami! Hey! Das macht mich noch fertig hier. Oh! Jetzt kommt da drin. I have no idea what I'm supposed to do. No, Kirikari. No, Kirikari. Psst, aus. Psst. Boah. Schon über 25 Minuten und immer noch keine Ahnung. Kann ich nicht echt das Schwert anzünden, so irgendwie? Aber wie? Ja, well then, ich bin komplett überfordert. No, schieß mich nicht runter. Hey. Aha. Da fliegst ich durch die Luft, ne? Er fürchtet die Flammen, aber hä? Ich habe mir ehrlich gesagt erhofft, die Folge wird nicht so lang gehen. Dort oben ist auch noch etwas. Au, jetzt längst mal. Das bringt genau nichts. Okay, wisst ihr was? Wir lassen jetzt einfach ein paar Mal lang dort dagegen rennen. Und irgendwie macht es ja wie etwas mit ihm.
Oh, wir sind bei 40 Minuten. Ah ja. Flamme und Sonne. Ah, doch. Es macht etwas. Ich habe keine Ahnung. Come on! Also es tut mir leid, wenn ich wirklich keinen Weg finde. Dann muss ich das beenden, also... Nein, nicht beenden. Ah! Nein, dann muss ich im Internet für eine Lösung suchen und... Irgendwie eigentlich auch nicht. Stang auf. Oh, Gott. Ich hoffe, ihr versteht das, also wenn ich... Jetzt! Ah! Stang doch einfach auf! Und scheiß drei jetzt dort durch. Hey, ja. Lass mich sein. Ist nicht wahr, Spiel. Oh. Nein, drei durch. So, do something, you fucking... Hallo! Ah! Ja, ich weiß es. Ja. Aua. Was erfüllte Flamme. Ohne Scheiß, das ist nicht mehr lustig so. Das ist... Er leuchtet wie weiss nicht was. Ja, pfeif doch am Rössli. Okay, wisst ihr was? Die Folge hier ist zusammengeschnitten und eigentlich geht das Ganze viel länger und treibt mich... Ja, also wenn ich jetzt noch... Ich weiss nicht, wie lange so muss weitermachen. Nein. Nein, sorry. Ja, ich hoffe, ihr versteht es, weil ich habe absolut keinen Plan, wie ich das Ding muss besiegen. Ich muss im Internet schauen, wie ich das Ding kann besiegen kann. Voll. Ich bin gerade zurück. Zack, da bin ich wieder. Okay, ich bin so blöd. Es liegt ja hier im Boden irgendwo so ein Ding. Und das kann man nämlich auflesen mit... Nicht mit... Sollte man eigentlich können auflesen? Ja, ja. Moment. Das ist nämlich eine Fackel. Ich habe es glaube ich probiert, so viel ich weiss, das Ding aufzulesen, aber... Ich habe nicht gecheckt wie. Und das Ding hat ja Angst vor Flammen. Und jetzt... tut man das Ding einfach hier... nach hinten ziehen, runtertatschen. Ei, weg, Busseli. Es ist eigentlich so einfach. Bye bye! Und jetzt geht nämlich seine Rüstung ab. Okay. Ja, es tut mir leid. Ich hätte wahrscheinlich nicht herausgefunden, respektive ich halt einfach die falsche Taste gebraucht. Gump. Nicht so weit. Gump. Jetzt kann ich mich nämlich hier festhalten. Genau. Das ist gar nicht so schwierig gewesen.
Das ist echt das Problem. Ich habe noch die Fackel in der Hand. Und weiss nicht, wie loslassen. Okay, jetzt haben wir noch ein anderes Problem. Okay. Jetzt haben wir ein anderes Problem. Jetzt haben wir ein anderes Problem. Jetzt haben wir ein anderes Problem! Okay, stang auf mit dem Trick vom Rosspfeifen. Geht nicht mehr. Okay, nehmt. Jetzt werde ich ein paar Mal hier gequält. Ah! Okay, jedenfalls. Okay, wir haben die Fackel lackieren. Jetzt gehe ich zurück auf die Dinger rauf. Vorhin in dem Video, das ich geschaut habe, haben sie das ja ein bisschen anders gezeigt. Oh Mann. Okay, ich gehe jetzt echt hier rauf. Oh! Rauf! Oh, come on, Nate, please. Not the torture with the... Gang rauf. Jetzt klettert drauf. Respektive kommt drauf. So. So. Okay, got it. Es tut mir so leid, liebe Zuschauer. Ich weiss nicht, wie ich das sonst hätte geschafft. Ich habe wirklich keinen Plan. Ach komm on, lass mich zustechen. Lass zustechen! Ich bin immer noch recht angespannt. Und mir das hure Viech. Okay, so. Ah. So. And another one. Oh, come on! Ah. By the way, das wird die einzige Folge sein, die ich werde schneiden. Ah, gut, noch einmal, dann habe ich es. Mit einem kleinen Cheat vom Internet. Oh. Chillen! Chillen! Jetzt! Ich hab ja fast nichts gemacht. Ja, renn doch, weiss nicht woher. Und zurück in deine Hölle, wo du hergehörst. Oh, eigentlich kann ich gerne Katzen, aber du bist ein scheiß Busseli. It's do the thing! Das ist noch was. Ja, das ist noch selber drum gekommen. Ohne Scheiß. Ich finde es immer noch ein geiles Game. Aber der ist echt, der hat mich fertig gemacht. Der hat mich fertig gemacht. Irgendwie also, Realtime bin ich jetzt irgendwie etwa eine fucking Stunde dran gewesen, um das scheiß Hurenviech an Boden zu bringen. Egal was der nächste Koloss wird sein, ich freue mich drauf. Ich freue mich drauf, weil es ist nicht mehr der. Es ist nicht mehr der. Euer nächster Feind. Das Paradies treibt auf dem See, ein schweigsames Wesen führt den Donner. Eine bewegliche Brücke, die höheren Boden erschließt.
Okay. Ich kann mich noch schnell heilen. Ich finde das Spiel immer noch cool, wirklich. Das hat mich jetzt eigentlich wirklich halb in Wahnsinn getrieben, der Koloss. Ich musste schauen, ich nehme mal an, der seid mir nicht übel für das, weil es hat sich nur noch länger rausgezogen. Ich muss mir echt merken, Notiz an mich selber, für den nächsten Koloss, wenn man irgendetwas muss aufheben muss, R2 ist die Taste, nicht Dreieck. Ah ja, okay. Ich hoffe, für euch war es trotzdem lustig gewesen und interessant und unterhaltsam. Für mich war es langsam nicht mehr lustig gewesen. Ja, okay. Ja, dann werde ich mich in diesem Moment hier von euch verabschieden. Ich sage merci vielmals fürs Zuschauen, habt Sorge und bleibt gesund und bis zum nächsten Mal. Tschüss!